Gib ihm. Wie funktioniert das? Kann man da eine Trinkung draus machen? Ich hab aus dem Glas getrunken, wenn du... Welches Glas? Nee, Regen, nee. Guck, jetzt filmt Marc gerade meine Blamage jetzt. Die kommen. Ja, komm, ein Spiel muss man sein. Robben fit, Robben über links, Makelele holt den Ball, über Wildtor. Ja, jetzt kommt wieder die Schwuchtel, da ist sie. Oh, und der Pass ab zu Ori auf weiter Flur. Ori gegen Alter. 3, Ori gegen 2, Ori setzt sich durch, Ori gegen Van der Sar und der Ball ist drin! Abartig dieser Henri. Jawohl, Mann, das ist 1:0. Also, ey, innerhalb der nächsten halben Stunde fahren wir. Halt deine Fresse, ich kann dich gar nicht mehr hören. Gib den Ball zu Henri und fertig. Das ist deine einzige Taktik hier. Guck, Ball zu Henri. Mal zu Ori, wieder Ori gegen 3. Passt zu Jetzt versucht Sanyol. er hier Vieira. was anderes zu machen für die Kamera. Zidane am Ball, Zidane versucht und Eckball. Oh, ich sehe schon, ich reg mich jetzt schon auf. 6 Minuten. Ich bin da. Schieb dich. Sanyol über oben. Ori! Passt zu Ori. Nächste Ecke. Sag mal, wie viele Ecken willst du noch? Wildtor bringt die Flanke flach. War ich doch. Ori! Und die nächste Ecke. Packende Szene, was ich hier Mach halt abspiele. meine Flanke, du Stück Ja, mach Scheiße. ich doch. Da kommt die Flanke. Van Bommel klärt. Und Cocu leitet den Konter ein. Über Robben. Über was sonst. Robben gegen Makelele. Robben setzt sich durch. Robben ist vorbei. Robben vorbei an Thuram. Der Pass geht fehl. Sanyol. Oh, Zidane probiert den Fake. Fast zu Henri. Aber das... Was ist? Ja, geht doch. Jetzt wird's kribbelig. Und da ist der Ball drin mit dem Pfosten. Und wir wollen Emotionen sehen. Wir wollen die Emotionen. Ja, Mann. Abartig, auch noch wieder mit links. Und da ist der Ausgleich. Guck mal, mit links wieder. Und wir schauen uns noch mal das in Wiederholung an und der Ball ist drin. In der 14. Minute steht es bereit 1:1. Das Spiel ist wieder offen. Zidane probiert es von draußen. Aber Van der Sar. Back. Ach, Tricks. So, ja, schon geil und so. Boah, wie sieht denn dein Rockbau aus? Ich sag, ich hab mir so ein bisschen gemacht. Oh nee. Oh, war jetzt! So nicht! Alter, der war ganz alleine! Die Ahnung. Also, ist nichts, Das war's. ja, hier, das ist doch, oder? Hier. Aber nicht zu dem, Mann. Und Robben. Wieder Robben. Über was sonst. Über Robben läuft das Spiel. Robben sprintet entlang. Robben will die Flanke bringen. Eckball. Wer ist denn deine Nachbarin? Wieso? Keine Ahnung. So eine mit richtig... Du Scheiße! Keine Ahnung, ich weiß nicht, wie die heißt. Das war nicht so wirklich. Ja, keine Kumpel mehr. Ja, kein Wunder. Was steht da? Keine Ahnung, ich weiß nicht, wer das ist. Ich sehe das erste Mal das Fenster so ein bisschen auf. Ach, die ist offen. Ey, da müssen wir ein bisschen leiser sein, Mann. Die macht jetzt wieder zu. Ja, trotzdem. Geh raus. Oh, Makelele am Ball über Zidane. Zidane hat den Ball. Zidane dribbelt nach vorne. Zidane gegen 5. Und Zidane setzt sich durch. Zidane setzt sich durch. Zidane tänzelt. Da ist er frei. Ori! Nix. Meine. Ja, da Oh, und Makelele. Und Van Nistelrooy. Vieira, Van Nistelrooy. Ja, gut. Und Van Nistelrooy. Immer noch Van Nistelrooy und Van Nistelrooy ist durch. Van Nistelrooy rennt um sein Leben. Van Nistelrooy, er will die Ecke. Nein, der ist drin. Solche Witztore. Ja, Mann, das ist. Torwarttrainer. Das ist ein Torwart. Und das Ganze nochmal in der Wiederholung. Schuss war Und nicht bam. stark. Schuss war nicht stark.
Ja, das ist halt Barthez. Emotionen, hier kochen Emotionen hoch. 32. Minute, 2-1. Du lässt es sowieso gleich wieder aus mit deinem Scheiß. Richtig. Abseits, jawohl. So sieht das Leben aus. Da freut sich einer. Junge! Alter, wieso wechselt der? Oh. nee, und wieder Faul. Das roch nach Foulspiel. Und Robben will die Flanke wieder reinbringen. Und die Flanke kommt. Barthez. Barthez ist ein Spacko, ein glatzköpfiger, abartig. Was heißt die zweite Seite? Vieira macht den Spielaufbau. Vieira wird gebremst. Oh, war jetzt. Matthijsen. Alter, ich... Henri. Henri. Oh. Oh, ganz knapp. Knapp daneben. Boah. Oh. Ich wollte direkt. Direkt im Tor. 16. Boah, das Video kommt auf YouTube, Mann. Wie ihr ausflippt. 4, 8, 12. Wo soll ich denn rein? Willst du in die zweite Spalte des Sikis? Versucht er mich wieder zu stoppen. Gehabt. Nee, du hast Ja, den Ball ja. vorgelegt. Ich hab Dusche gehabt. Sonst hätte ich ihn gehabt, aber Ja, 100%. jetzt. Ist das nicht so? Ich wär schon längst durch, hättest du mich nicht gefault. Ein Abseits. Oh! 24 Grad, 26. 36, oder? Oh Gott. Ich glaube, Marco, du musst es jetzt ein bisschen helfen. Ich check das gerade nicht, so. Geht nicht. Geht nicht. Alter, wir sind ja live auf Premiere, Mann. Das Spiel wird aufgezeichnet. In über 160 Ländern weltweit übertragen. Oh, an die Latte! Der Ball ging an die Latte. Ja, wie geht denn sowas? An die Latte. Von da drüben. Und aus dem Stand. Aus dem Stand. Jawohl, so sieht's aus. Kurz die Statistik. Ja, super, ist ein Schuss mehr wie ich. Bravo. Ja, aber hey, guck mal, das Ergebnis sollte umgedreht sein, dann wird's passen. Ja, jetzt mal. Shit. Ja, wie geht denn das? Ich habe einen Schuss aufs Tor, aber 2 Tore. Wie geht das? Ich habe 2, aber bei einem Tor.